Fromme Wünsche Nach Kekko Angioleri Wär ich der Wind, ich riss die Welt in Fetzen. Wär ich das Feuer, zerfräß ich sie zu funken. Wär ich das Meer, sie läge längst versunken. Wäre ich Gott, Spaß, gäb das ein Entsetzen. Wär ich der Papst, wie würd es mich ergätzen zu ärgern, Meine Christen, die Halunken. Wäre ich König, ließ ich Wonne trunken, Mein Volk mit Hund an den Galgen hetzen. Wär ich der Tod, besucht dich auf der Stelle, Die lieben Eltern wieder mal. Als Leben betret' ich nie und nimmer ihre Schwelle. Wär ich der Kekko, hm, der bin ich eben. Drum wünsche ich mir die schönsten Junfernfälle Und will die hässlichen gern anderen geben. Ziemfernfälle